Hoch über den Wolken liegt das Zauberland der Bärchis. Der Geister, die unser Glück beschützen. Eine friedliche und glückliche Welt. Triff Herzbärchi. Ich bin Herzbärchi. Glücklichen Tag wünsche ich. Brummbärchi, gerne groß und liebkose Bärchi und die ganze Glücksbärchi-Familie im größten Abenteuer unter dem Sternenhimmel, dem Glücksbärchi-Film. Komm mit in eine verzauberte Welt, voller Musik und Fröhlichkeit, voller warmherziger und guter Gefühle, voller Freundschaft, Freude und Glück. Denn die Bärchis sind da, um glücklich zu sein und glücklich zu machen. Doch Vorsicht, ein böser Geist hat die Erde ergriffen. Sein Hass lässt die Wolken beben. Sein Ziel ist es, jedes Gefühl zu töten. Seine Macht und Kälte zerstören die Welt. Und das ist erst der Anfang. Selbst das Zauberland ist nicht mehr sicher. Viel Glück, Freunde! Ihr müsst es schaffen! Herzschlag auf Herzschlag eilen die Freunde näher und näher zu ihrer gefährlichsten Aufgabe. Glücksstrahlen, los! Wird ihre Kraft und Liebe stärker sein als der Geist, der alles Glück auf der Welt töten will? Komm mit in das glücklichste Land unter der Sonne. Die Bärchis warten auf dich. Komm und nimm dir ein Stück vom Glück. Glück! Der Glücksbärchifilm. Bring jemand mit und sei glücklich. Vorsprung! Musik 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 Musik